Heute trainieren wir wieder an unserer Höhe und zwar anhand von sogenannten Oktafübertragungen. Du spielst eine Stelle, eine Übung, eine Oktave tiefer, eine eingestrichene Oktave und versuchst diese dann auf eine ähnliche Art und Weise, wie du es in der tiefen, entspannten Lage spielen kannst, in die höhere zu übertragen. Wichtig dabei ist immer, dass wir nicht aus dem Hals rausdrücken, das Instrument, das Mundstück gegen unsere Lippen drücken, sondern dass wir immer daran denken, dass die Technik doch das Maß aller Dinge ist. Das heißt, wir haben natürlich oben eine höhere Kompression, das heißt einen höheren Luftdruck in uns und der Ansatz, die Muskulatur ist stärker angespannt, damit wir oben auch spielen können. Ne? Wenn wir alles eng drücken, dann sind wir nicht flexibel, es klingt dementsprechend eng, wir arbeiten gegen unseren Körper und dementsprechend haben wir natürlich auch schnelleren Verlust an Kraft, an Ausdauer, an Klang, an Flexibilität und so weiter. Also dieses aufzählende Begriffe, das kann man ewig weiter spielen. Wichtig ist immer, wir spielen die Übung in der tiefen Lage so, dass es wirklich sehr gut funktioniert, dass wir uns nicht anstrengen und dass wir nicht mehr drüber nachdenken müssen, welche Griffe welche Ventile wir drücken müssen, sondern dass es wirklich automatisiert läuft. Und wenn das dann läuft, dann übertragen wir es in die Oktave höher und können uns dann darauf konzentrieren, dass eben der Ansatz hält, beziehungsweise wir können uns darauf konzentrieren, wie strömt die Luft nach außen, habe ich irgendwelche Blockaden etc. pp. Also wir können uns dann sehr gut beobachten, indem wir eben uns auf uns konzentrieren können und nicht mehr drüber nachdenken müssen, was muss ich denn jetzt für einen Griff, für ein Ventil drücken. Also, wir nehmen die C-Dur-Tonleiter. Und die sollte ja für jeden wirklich geläufig sein. Und die übertragen wir jetzt auf die zweigestrichene bzw. Ziel-dreigestrichene Oktave. Du kannst natürlich jederzeit auch eine tiefere Tonleiter nehmen, zum Beispiel tiefe G-Dur, also dann erreichen wir oben das G2. Oder du kannst natürlich auch am Anfang erst das Ganze langsam spielen. Wenn du merkst, es läuft, nimm das Tempo schneller und dann wirst du bemerken, du spielst. Ja, also der Ansatz ist etwas enger. Beim zweiten Luft nach außen pusten und man merkt auch, der Klang wird heller, wird höher. Und dementsprechend natürlich das gleiche dann auf die Trompete übertragen. Also es geht um Luftfluss und letztendlich auch die Kontrolle von unserer Muskulatur, der Kompression, das heißt des Luftdurchlasses, es baut sich Druck im Körper auf. Jawohl, wenn es beides unabhängig voneinander läuft, wie gehört, einmal durchziehen, das heißt da, am Stück einmal durchspielen. Wir gehen zu D-Dur, das heißt einen Ton höher. Jawohl, sehr gut. Also nicht das Mundstück dagegen drücken, da einmal drauf aufpassen. Wir gehen noch einen Halbton höher, jetzt zu S-Dur. Ja, mit 2, 3 stimmt das S oben auf meiner Trompete besser. Deswegen da unbedingt muss ich darauf achten, dass ich oben auch 2, 3 benutze. Jawohl, und so überträgst du jetzt deine Tonleitern, deine Übungen erstmal aus einer bequemen Lage, wo du weißt, okay, du kannst das nach oben spielen. Das heißt, da kannst du dich auf die Technik konzentrieren und sobald es funktioniert, gehst du einen Halbton höher oder einen Ganzton höher und baust eben so sukzessive deinen Tonraum aus. Dabei wünsche ich dir viel Erfolg. Hast du Fragen, dann ab in die Kommentare oder schreibe mir persönlich. Ansonsten lass gerne am Ende noch ein Like und ein Abo da. Wir sehen uns nächste Woche zu einem neuen Video rund ums Trompete spielen. Bis dahin, ciao, euer Nico.